Meine Braut, ich liebe dich, ich liebe dich so sehr. Mein Herz verzerrt sich vor Liebe zu dir. Schau in meine Augen und erkenne, wie sehr ich dich liebe, wie sehr ich dich liebe, wie sehr mein Herz brennt für dich. Komm, öffne dein Herz, öffne dein Herz für mich, öffne dein Herz für mich. Und ich will dich berühren, will meine Liebe hineinfließen lassen in deins. Du sollst erkennen, dass ich der Herr bin, der dich liebt und der dich befreit. Ole Serima, Ole Dima Silada, Ole Dira Sulada. Öffne dein Herz, öffne dein Herz für mich, öffne dein Herz für mich, meine Braut. Öffne dein Herz für mich, öffne dein Herz für mich. Lila su, lila sira, hole lila su, hole lila su. Shira da da su da da, kira da da su, shira da da su, kore di da da, shira da da, shira da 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 su da. Und ich habe den Eindruck, wie das Herz der Braut sich öffnet, zaghaft, langsam, aber es öffnet sich immer mehr. Und Jesus haucht hinein, mit seinem Atem, mit seinem Geist, und das Herz fängt an zu brennen, mit seinem Liebesfeuer. Und das Herz der Braut wird in Brand gesetzt, und es brennt langsam, aber immer mehr. Es brennt, und es brennt alles Dunkle weg. Es brennt alles weg, was sie von ihrem Bräutigam trennt. Und es steckt die ganze Braut in Brand. Es fängt beim Herzen an und es geht weiter und es breitet sich aus in ihrem ganzen Geist, in ihrer ganzen Seele, in ihrem ganzen Körper. Und die Braut selbst brennt für Jesus. Sie brennt und dieser Wohlgeruch steigt empor zum Bräutigam, zu Jesus. Und von diesem Feuer geht ein Licht aus, wodurch die ganze Dunkelheit flieht. Die Dunkelheit flieht von diesem Licht, von diesem Feuer, von dieser Kraft, was von der Braut ausgeht. Durch die Liebe wurde die Braut entzündet, durch die Liebe von Jesus, von ihrem Bräutigam. Und die Braut
beginnt zu tanzen in diesem Feuer. Und sie tanzt und sie lobt Jesus. Und dieses Feuer steigt empor zu ihm. Und dieses Feuer brennt alles Dunkle weg. Und die Braut tanzt leicht in Freiheit. Mit Schuhen wie Ballettschuhe tanzt sie ganz leicht an dem Ort, an dem sie ist. An dem Ort, an den sie hinkommt. Und sie tanzt den Tanz der Freiheit. Und dort, wo sie hinspringt, dort, wo die Füße den Boden berühren, dort wird der Boden entflammt. Und dieses Feuer breitet sich aus und breitet sich aus immer weiter und weiter. Und das Feuer der Leidenschaft steckt auch andere an. Und sie beginnt ihren Mund zu öffnen und zu schreien und zu tanzen und zu jubeln. Und dieses Feuer, was von ihr ausgeht, zündet auch andere an. Und andere brennen für Jesus. Und andere werden von dem Liebesfeuer von Jesus berührt. Und wieder steigen andere auf als Braut mit einem Brautkleid und fangen auch an zu brennen und tanzen für Jesus in seiner Freiheit, in der Freiheit des Geistes, in der Freiheit des Geistes, des Heiligen Geistes. Und ich sehe im ganzen Land, in Deutschland, die Braut aufstehen an jedem Ort, jeder Einzelne, der sich neu in dieser Identität, in der Braut Jesu wiederfindet, der Jesus kennt, vom Herzen her kennt, nicht vom Kopf, nicht von Wissen oder bloßer Theologie, sondern vom Herzen, ihn kennt, ihn, den Bräutigam. Und ich sehe, wie diese Braut aufsteht an jedem Ort, wie Menschen aufstehen in Brautkleidern und an jedem Ort, wo sie sind, tanzen. Und dieses Feuer sich ausbreitet und dieses Feuer auch andere anzündet im ganzen Land. Und der Gesang der Braut wird überall im ganzen Land hörbar sein. Und der Gesang der Braut wird vom Wind davongetragen. Und auch andere hören diesen Gesang. Und auch andere fangen an zu tanzen und zu jubeln. Und Jesus gibt ihnen Brautkleidern und sie lernen ihn kennen als ihren Bräutigam, als ihren Geliebten. Und der Heilige Geist zieht an jedem einzelnen Kind Gottes und sagt, lerne Jesus kennen als deinen Bräutigam, lerne ihn kennen mit deinem Herzen. Öffne dein Herz für ihn und lass es zu, dass sein Liebesstrahl deines trifft, dass du entzündet wirst für Jesus, dass du ganz neu brennst für ihn. Lerne ihn kennen als deinen Geliebten, als den Liebhaber deines Herzens, der Liebhaber deines Geistes, der dich grundlegend verändert und der dich tief ins Innerste liebt, der dich entzünden will mit seinem Liebesfeuer. Amen.